Yo, was geht meine Selebalisten? Heute gibt es mal kein GTA 5 Online. Heute spiele ich mal Fortnite bzw. zeige euch etwas in Fortnite. Da viele schon gefragt haben, ob ich auch mal Fortnite bringen könnte. Ich dachte, ich probiere es mal. Wenn das Video gut bei euch ankommt, werde ich weiterhin Fortnite bringen. Wenn es nicht so gut ankommen sollte, dann hat es sich ja derweil erledigt. Und zwar zeige ich euch heute, wie ihr im Solo-Vodus, das könnt ihr auch sicherlich schon im Titel lesen, mit Freunden spielen könnt. Das ist wirklich eine ganz simple Angelegenheit. Ihr müsst nicht viel dafür tun. Ehrlich, ihr müsst dafür wirklich fast gar nichts tun. Ihr müsst nur eine kleine Einstellung machen und fertig. Das war es dann. Und zwar, wenn ihr in eurem Startbildschirm seid, wo ihr euren Charakter seht, geht ihr einfach mal in die Optionen rein. Und dort bei Spielersuche Region stellt ihr einfach mal auf Asien. Also ihr und eure Freunde, mit denen ihr zusammen im Solo-Modus spielen wollt. Ihr müsst alle gemeinsam dann auf Asien stellen. Und wenn ihr das dann getan habt, dann geht ihr einfach zurück in den Startbildschirm. Und dann müsst ihr zeitgleich Spielen drücken. Also am besten ist es, einer von euch zählt runter. 3, 2, 1. Und dann drückt ihr auf Spielen. Und dann dürftet ihr eigentlich schon zusammen im Solo-Modus sein. Ich habe das mit dem Hot Bandito zusammen gemacht. Wir haben uns verabredet, dass wir uns am Loot Lake in der Mitte treffen, an dem Häuschen. Bin dann dorthin geflogen, habe dann auf ihn gewartet. Und siehe da, Hot Bandito ist erschienen. Wir sind zusammen im Solo-Modus und können jetzt gemeinsam den Solo-Modus rasieren. Und ich hoffe, euch hat das Video an sich so gefallen. Ich weiß, es war jetzt ein relativ kurzes Video. Es dient auch eigentlich nur zum Test, um zu schauen, wie es bei euch ankommt. Aber hoffe trotzdem, dass euch das Video an sich so gefallen hat. Wenn ja, würde ich mich selbstverständlich über ein Like freuen. Und wenn ihr neu hier seid, dann natürlich auch über ein Abo. Also macht's gut, haut's rein und ciao, ciao. Doch. Bis zum nächsten Mal.